Hier erklären wir Ihnen, wie der Kühlschrank im Knaus Boxdrive 680 ME funktioniert. Der Kühlschrank braucht ca. 3 bis 4 Stunden, um richtig kühl zu werden. Im Knaus Boxdrive 680 ME wird der Kühlschrank ausschließlich über Strom betrieben, entweder über den Landstrom oder über die Batterie. Halten Sie den On-Off-Knopf einige Sekunden gedrückt, um den Kühlschrank anzuschalten. Per Touch können Sie dann die Kühlung einstellen. Dafür mit dem Finger über die Balken fahren. Je mehr Balken angeschaltet sind, desto kühler der Kühlschrank. Der Mond ist der Nachtmodus. Wenn Sie den Modus anschalten, ist der Kühlschrank leiser und verbraucht weniger Strom.